Hallo zusammen! Als Komoot vor einem knappen Jahr übernommen worden ist, war ich wirklich sehr skeptisch, was die Neuerungen angeht. Ich wurde aber hier tatsächlich eines Gegenteils überzeugt. Wir haben jetzt einige Änderungen Ende des Jahres 2025 erhalten, aber auch jetzt Anfang 2026 haben wir die neue Apple Watch App bekommen und das sind wirklich tolle Entwicklungen. Und auch 2026 erwarten uns wieder einige interessante Neuerungen im Bereich der Komoot-Planung bzw. Routenplanung. Komoot selbst ist hier auf die Nutzer zugegangen, hat hier Interviews geführt. Ich selber war auch bei einem Interview eingeladen, konnte es aber aus zeitlichen Gründen leider nicht wahrnehmen. Und so haben sich hier sehr viele Informationen gesammelt, was sich die User dann hier für Komoot wünschen. Und daher möchte ich uns in diesem Video vorstellen, was uns in der ersten Hälfte 2026 alles erwarten wird. Große Änderungen gibt es vor allem hier in der Komoot-App. Zum einen natürlich in der Planung. Wenn wir in die Komoot-App hineingehen, können wir sehen, wir können hier ganz normale Touren planen auf der Karte. Das ist auch ohne Probleme möglich. Du kannst hier Punkte setzen und dann werden hier auch dann Wege berechnet. Und so hast du, wie gesagt, die Möglichkeit, hier eigene Touren zu erstellen. Und dabei ist die Routenplanung wirklich extrem einfach gehalten gegenüber der Web-Oberfläche. Du hast zwar auch die Möglichkeit, hier zwischen den verschiedenen Kartenlayouts zu wechseln. Auch die neue Heatmap wird uns hier angezeigt. Aber das ist auch so im Groben und Ganzen, was du alles hier einstellen kannst. Ja, was soll es aber jetzt hier Neues in der Komoot-App auf dem Handy dann geben? Dafür gehen wir einfach mal in den Komoot Routenplaner auf der Webseite. Eine Neuerung und Änderung, die es geben soll, ist zum Beispiel jetzt hier die Möglichkeit, dass ihr euch auch Trail Views einstellen könnt. Das heißt also, wenn wir hier zum Beispiel auf Karteninhalte gehen, habt ihr zum Beispiel einen Trail View Bilder. Da bekommst du dann hier nämlich schön auch so grüne Punkte angezeigt. Hier zum Beispiel oder hier oben, wo ihr dann euch auch schon mal die Trails näher anschauen könnt. Das haben wir so in der App nicht enthalten. Das ist aber bei weitem noch nicht alles. Du hast ja auch die Möglichkeit, auf der Web-Oberfläche hier Bevorzugungen einzustellen, wie du deine Route planen möchtest. Besser gesagt, wenn wir uns das mal hier im Filter anschauen, auf der linken Seite, da gehen wir jetzt einfach mal drauf. Da ist zum Beispiel die Möglichkeit, ich möchte einen Routentyp die ruhigste haben. Dann passt dir dann die Route entsprechend an, sofern es hier eine Verbesserung gibt. Oder malerisch, dann wenn hier hinten zum Beispiel, wenn wir jetzt mal hinten gucken, können wir sehen, da wird die Route geändert. Das ist möglich. Oder auch die kürzeste Strecke bzw. die Strecke mit der geringsten Höhe. Und du hast auch die Möglichkeit zum Beispiel zu sagen, ich möchte Fähren vermeiden, steile Hügel, Treppen oder raues Gelände. Das ist momentan in der Komoot-App auch noch nicht möglich, soll aber wohl mit dem Update dann auch kommen. Und dazu eine kurze Anmerkung, das betrifft dann auch Android und iOS. Und wenn wir dann zum Beispiel eine Route planen, haben wir momentan auch nicht die Möglichkeit zu sagen, okay, die letzten Punkte entfernen, also mit einem Undo-Button. Der soll dann natürlich auch hier für die Planung kommen. Momentan ist es noch sehr umständlich, man muss immer auf den Punkt draufdrücken, wenn du das ändern möchtest bzw. anders planen willst. Und auch als weiterer Punkt soll es dann einen Schalter geben, bei dem du dann auch Sehenswürdigkeiten ein- und ausschalten kannst. Das heißt also, die ganzen Punkte, die wir jetzt haben, falls sich das stört, kannst du dann ein- und ausblenden. Ein weiteres Highlight aus meiner Sicht betrifft dann zu einem natürlich die Apple Watch App, aber auch für Android kommen hier ganz interessante Änderungen. Ich hatte auf meinem Kanal ja schon die neue Komoot App auf der Apple Watch vorgestellt. Hier habt ihr jetzt mittlerweile Offline-Karten mit dabei. Das heißt also, du kannst auch ohne Handy herausgehen. Erfreulicherweise brauchst du auch für die App dann hier kein Premium-Abo. Wie gesagt, ich habe es dir mal vorgestellt. Ich verlinke dir einfach oben mal das Video, da kannst du mal reinschauen. Es wird dann hier auch weitere Anpassungen auf der Apple Watch App geben. So gibt es dann auch noch ein Rerouting. Das heißt also, die Uhr kann dann auch selber dann Ausweichrouten berechnen. Aber auch die Möglichkeit von Live-Track wird damit unterstützt und du hast auch die Möglichkeit, auf dem Handy dann die Route anzupassen und diese dann auf deine Apple Watch zu übertragen während der Navigation, damit du dann auch immer hier den neuesten Stand hast, falls hier auf der Route sich was verändert hat. Ganz so erfreulich für alle die hier aber ein Android-Gerät haben, zum Beispiel hier die Pixel Watch 4. Es soll auch hier die Offline-Karten auf die Pixel Watch kommen, besser gesagt, so wie wir es jetzt auf der Apple Watch kennen, soll hier die ähnliche App auch kommen. Ich wurde oft schon in den Kommentaren gefragt und das ist wirklich eine erfreuliche Nachricht, dass auch im Android-Segment hier das Ganze mit unterstützt wird. Aber nicht nur im Bereich der Smartwatches gibt es hier Anpassungen bei der Navigation, sondern auch, wenn du das Ganze mit dem Handy nutzen solltest. Zu einem wird hier die Navigationsengine überarbeitet, leider zuerst auf Android und dann auf iOS. Und es soll auf dem Sperrbildschirm dann in Zukunft auch hier die Abbiegenweise angezeigt werden. Momentan seht ihr es ja nur, wenn ihr die App offen habt. Das soll einfach dazu dienen, um hier euren Akku während der Navigation zu sparen. Die nächste Anpassung betrifft dann die Planung allgemein, also auf der Web-Oberfläche als auch auf dem Handy. Zu einem haben wir ja in der Vergangenheit jetzt ja die neuen Heatmaps bekommen. Das heißt also, wenn du hier zum Beispiel jetzt in die Routenplanung reingehst,
sind wir zum Beispiel jetzt beim Radfahren, dann hast du hier die Möglichkeit, links unten hier auf das Kartensymbol zu klicken und dann kannst du hier die normalen Heatmaps anzeigen lassen. Das heißt für Wandern, Laufen, alle Radsportarten, Mountainbike, Rennrad, Gravelbike und so kannst du es dann für dich individuell heraussuchen, was für dich dann hier am interessantesten ist. Jetzt ist aber der Punkt, das was ihr hier seht bei der globalen Heatmap, ist nämlich die Heatmap aller Nutzer. Das heißt also, es ist wirklich die Strecken, die hier die meisten Komoot-Nutzer genutzt haben. Ist natürlich ganz interessant, vor allem wenn du hier im unbekannten Gebiet unterwegs bist, um einfach zu schauen, was hier es an spannenden Wegen gibt. Oft ist aber auch so, dass man vielleicht auch seine eigenen Heatmaps sehen möchte, sei es jetzt zum Beispiel zu schauen, okay, wo war ich am meisten unterwegs, einfach aus Interesse, oder zu sehen, okay, wo war ich noch nicht, wo habe ich vielleicht noch graue Flecken, das möchte ich ein bisschen ausbessern. Es soll nämlich anstatt hier die globale Heatmap, nämlich dann auch noch eine eigene Heatmap geben. Das wird dann ebenfalls hier mit implementiert und das ist für mich auf jeden Fall auch ein sehr guter Schritt in die richtige Richtung. Den nächsten Punkt, den ich ansprechen möchte, sind dann hier personalisierte Wegpunkte. Wir haben ja momentan auch schon die Möglichkeit, eigene Wegpunkte zu erstellen. Können wir einfach mal gespeicherte Orte gehen, da habe ich schon ein paar angelegt. Die haben dann auch immer hier so einen Stern, das sind die Punkte hier. Sind hier zum Beispiel schöner Picknickpunkt, habe ich hier vermerkt. Oder hier hinten habe ich ebenfalls noch einen eigenen Punkt. Lasst gerne ein Abo da. Ja, wenn dir das Video gefällt, dann würde ich mich natürlich darüber freuen. Das sind zum Beispiel Punkte, die ihr jetzt schon anlegen könnt. Direkt auch hier in der App bzw. hier auf der Webseite. Jetzt ist es aber so, dass wir das auch in der Routenplanung bekommen. Das heißt also, wenn du dann eigene Wegpunkte hast, die kannst du dann beschreiben bzw. auch was hinterlegen. Ein guter Kaffee oder irgendwas, was interessant ist oder eine sehr gute Wasserstelle. Dann bekommst du dann auch in Navigation angezeigt. In dem Video wurde auch angesprochen, dass es auch für Garmin eventuell sein könnte. Ich bin auf jeden Fall mal gespannt, ob wir es dann auf den Garmin-Uhren auch sehen, wie das dann umgesetzt wird. Da gab es ja auch schon mal Gerüchte, was diese Wegpunkte angeht. Und zu guter Letzt soll die Karte auch weiter aufgeräumt werden. Wir haben ja hier immer so ganz interessante Punkte, zum Beispiel hier eine Skulptur. Oft gibt es dann Punkte, wo dann auch mehrere Bezeichnungen für das Gleiche sind. Und da will auf jeden Fall Komoot hier nochmal weiter arbeiten, um hier dann auch die entsprechenden Karten übersichtlicher zu machen, damit nicht für einen interessanten Punkt hier mehrere Punkte angezeigt werden. Ich habe für das Video direkt jetzt keine Beispiele gefunden, aber ich gehe stark davon aus, dass ihr schon irgendwo einen Punkt habt, wo ihr wisst, an welchen Stellen hier zu viele Informationen für einen wichtigen Punkt sind. Komoot selbst ist ja auch eine riesen Datenbank, was hier Touren angeht. Und so wurde auch hier die Suche überarbeitet. Zuallererst dann auf der Weboberfläche, hier ist es schon integriert, soll aber wohl auch in der App kommen. Du kannst jetzt hier mit Stichwörtern einfach bestimmte Sachen suchen, wie zum Beispiel Odenwald. Und dann bekommst du zum Beispiel auch schon alle Top-Ergebnisse angezeigt. Wir sind hier auch ziemlich durcheinander. Natürlich bekommst du einmal die Orte angezeigt, das kennen wir schon. Aber auch jetzt Highlights sind mit dabei. Und ihr bekommt eine Übersicht der Routen, die dann vorgeschlagen werden. Beziehungsweise es gibt jetzt auch die Möglichkeit zu sagen, okay, gibt es hier irgendwelche Mehrtagestouren, weil ich zum Beispiel mehrere Tage wandern möchte. Da gehen wir jetzt einfach mal drauf, wählen eins aus. Und da sehen wir jetzt auch schon hier direkt die Übersicht. Jakobsweg, Wanderung Odenwald, Main-Taubertal. Das ist eine Mehrtagestour. Sehen wir auch hier, wie die dann aufgebaut ist. Und so habt ihr jetzt auch die Möglichkeit, hier mit Schlagwörtern eure Touren zu suchen, beziehungsweise Highlights, um auch hier euer Repertoire zu erweitern. Wie gesagt, das Ganze ist jetzt hier schon für die Weboberfläche implementiert worden. Und wenn wir dann schon bei der Tourensuche sind, da wird sich dann auch was ändern. Momentan ist es ja noch sehr eingeschränkt. Wenn wir jetzt einfach mal hier in Touren hereingehen und meinen Standort, dann bekommt ihr ja momentan hier die ganzen Touren angezeigt. Du hast auch die Möglichkeit, hier mit Filtern zu arbeiten, sei es zum Beispiel jetzt hier mit Schwierigkeitsgrad. Könnt ihr zum Beispiel einstellen, wie ihr das haben wollt. Distanzdauer ist möglich, aber natürlich auch Start von. Was es aber hier geben soll, es soll mehr Text geben für die Routensuche bzw. die Markierung der Routen, damit du auch viel leichter nochmal hier das Ganze suchen kannst. Was es hier vor allem an Neuerungen geben soll, ist dann hier die neue Tag-Funktion. Besser gesagt, du kannst hier Touren mit eigenen Text gruppieren und filtern. Und du hast auch die Möglichkeit, wenn es Kollektionen gibt, diese ebenfalls zu durchsuchen bzw. mit dem Text zu nutzen. Das heißt also, die Suche soll einfach nochmal etwas erleichtert werden. Neben den geplanten Highlights gibt es auch noch weitere interessante Änderungen. Zum Beispiel habt ihr die Möglichkeit, neue Kartenebenen zu nutzen. Das heißt also, offizielle topografische Karten werden unterstützt. Aber auch, und das ist für mich eigentlich einer der größten Highlights, entlang der Tour etwas zu suchen. Das ist in dem Fall Punkt 7. Das heißt also, Kaffee, Wasser, Essen. Also wenn du gerade unterwegs bist, so wie man es von Autonavigation kennt und möchtest was essen gehen, kannst du jetzt wohl dann auch Restaurants suchen bzw. Einkehrmöglichkeiten entlang der Route.
Das war bis jetzt in der Form nicht möglich und ich finde es wirklich sehr gut, weil oft hat man dann doch die Situation, dass man woanders ist, als man es gedacht hat zu der gewissen Zeit, hat schon Hunger und so hat man auf jeden Fall die Möglichkeiten, sich auch hier nochmal während der Tour umzuschauen. Und was für den einen oder anderen auch spannend sein dürfte, ist dann auch der Dark Mode. Das heißt also, das spart dann auch hier nochmal etwas den Akku und du wirst dann auch die Möglichkeit bekommen, sowohl auf der App als auch auf der Smartwatch deine Statistiken anzupassen. Besser gesagt, du kannst dann selber auswählen, welche Daten du dann alles sehen möchtest und das ist dann auch hier auf jeden Fall möglich. Ja, das war mal ein kurzer kleiner Einblick, was wir 2026 in der ersten Hälfte alles von Komoot erwarten können. Es sind wieder auf jeden Fall sehr interessante Sachen dabei. Schreib mal gerne in die Kommentare, was du von den Änderungen hältst. Bist du momentan noch Komoot-Nutzer oder eher nicht? Nutzt du was anderes zum Tourenplanen? Schreib es mal gerne rein. Ich freue mich auf einen regen Austausch. Wenn du noch mehr zum Thema Komoot sehen möchtest, ich habe da auch wie gesagt mal die Apple Watch App getestet. Da bin ich wandern gewesen, habe es dir mal in der Praxis gezeigt. Beziehungsweise wenn du mehr rund um Komoot sehen möchtest, finde ich dir unten mal, da habe ich eine Playlist. Da habe ich zum Beispiel auch das letzte Update vorgestellt. Wenn dir das Video gefallen hat, lass auch gerne einen Daumen hoch da. Das freut mich den Algorithmus. Ansonsten bedanke ich mich für deine Zeit. Tschüss, bis zum nächsten Mal.